Salut Bissama! Voor grot 100 jaar heeft de école hôtelière van Strasbourg geritera aufgemacht, sie schnell a Referenz et de ganze Welt wora, do ici qui Kor, wie Kellner oder noch Hotelleiter sind dort durch, het schreibt do et il Grafe steht wieder dem lycée hôtelier und noch gehen wir gelög wie es läuft. Alors on va commencer par l'amuse-bouche. On va leur proposer aujourd'hui des huîtres au sabayon, au crément d'Alsace. Ortam Morka und die Jungen sind schon in der Kur. Sie müssen fürs Mittagessen am Menü richten, hochneu wie in einer richtigen Wirtschaft. Des champs Merit Morje, für d'entrée, hors d'œuvre, amuse-bouche, tout ça, das ist auf dieser Seite. Und auf dieser Seite, auf dieser Linie, schaffen terminal, c'est-à-dire Glas wie eben treverisch, wie die Hauptgerichte machen. Là, on prépare les deux plats pour le restaurant d'application. Donc d'un côté, on aura la mise en place du saumon rôti et de l'autre côté, on aura la longe de veau cuisson à basse température. Est-ce qu'il nous faut des échalotes pour la sauce tartare? Oui, quelques échalotes, oui, deux échalotes, ça ira. Chaque jour, on a un autre repas et on doit s'adapter en fonction du repas. Travailler sur nos repas avant de venir et c'est un gros challenge pour moi et pour tous les autres de la classe. Du willst, dass die Lehrer schneiden, anbraten oder anmachen, dann die Schüler eine Mention complémentaire sommellerie à bord mit der Widerst Erinos Moraschofa. Alors, un petit morceau de fromage, vous commencez la mastication et avant d'avaler, vous mettez un peu de vin. 12 tun sich im Restaurant d'Application die zukünftigen Wienkellner den Wein bekümmern. Jeder an seinem Platz. Andere Schüler haben den Saal gereist und servieren die Ploda, die von ihren Kameraden in der Kur geleistet worden sind. 2 pâtés en entrée, 2 acras et pour suivre 2 pièces de veau. Unsere richtigen Klienten wie kommen und am Mittag essen und bezahlen, d'ailleurs. Und natürlich, was da jetzt gemacht wird, muss es stimmen. A gut gilt die Mechanik und es dauert schon lange. Die École hôtelière von Strasbourg ist vor 100 Jahren für das Schuljahr 1921-22 gegründet worden. Sie hat meistens Buben empfangen. An 1974 hat sie auf Ilgerer Grafenstaden gewandelt, mit immer mehr Mädchen. Am Anfang waren ein paar Schulen. In Frankreich gibt es viel mehr École hôtelière. Aber Strasbourg ist immer noch bei den Besten. Grosse Namen, Marc Berlin, Serge Dubs, Nicolas Stamm und andere de ganzer Welt sind in dieser Schulbild worden. Generationen tun sich noch an ihren Proviseur, de Monsieur Cochet, erinnern. Es ist der Fall von Marc Vuchet, der neoverna aus einem kleinen Familienhotel eins der berühmtesten Häuser im Elsass gemacht hat. Er hat uns aufgezogen oder dressiert. Mehr als alles. Er hat uns gezeigt, was das Beruf ist. Und hat uns die Liebe gegeben vom Schaffen. Bonjour mesdames, bonjour messieurs. Je vais vous réaliser le Virgin Morito à la fraise. Momentan studieren 30 Junge im Lycée Hôtelier weniger als vor ein paar Jahren. Das ganze Bereich hat mehr voranziehen. Die Schule tut aber immer noch alle Ausbildungen von der Hotellerie-Restauration vorschlagen, wie der Barman, auch wenn sie weiss, dass 70% der Jungen noch 10 Jahre ihren Beruf aufsteigen. Alors visuellement, c'est un cocktail qui sera plutôt rouge-rosé. Au nez, on sent bien la fraise. Heutzutage sind viele Konzepte wie in der Restauration beteiligt sind oder Grenzen haben. Und dann finden sie effektiv in diesen Konzepten einen Beruf, wie vielleicht besser geht mit ihrem Privatleben. Aber was man kann sagen ist, dass die Formation das Savoir-être bildet. Und das macht, dass sie überall sich adaptieren können. Teils Schüler sind aber immer noch voll Ambition. Le dernier stage que j'ai fait, c'était à la Chaudière en Alsace. Et c'était un restaurant-hôtel 5 étoiles. Et donc j'ai bien aimé le standing là-bas. Et du coup, j'aimerais bien continuer dans cette voie, un standing plutôt haut de gamme. Messieurs, dames, le Virgin Morito à la fraise. Am besten fühlt sich resignierava. De Marcon Stotz Fußballverein hat aber gern eine Pause genommen für eine Frau oder frisch mitzumachen.
bin der Marc Anstutz, ich wohne in Balveren und bin Weinbauer in Rand, aber auch Weinbauer wie noch alle da arbeiten darf. Redest du auch Elsassisch in deiner Arbeit? Wir reden nur Elsassisch in uns. Was siehst du am liebsten in deiner Arbeit? Nüsse traben und Handarbeiten machen, als der Motor läuft und alles ruhig ist. Konventionell oder Bio? Bio, Bist du frach oder frisch? in der Frach. Mit wem? Statt sage ich ein bisschen mit allen, aber nicht so viel. Was macht die Glickli? Ich glaube, wenn alle anderen auch glücklich sind, dann bin ich auch zufrieden. Oh, wie schön. Sonderschuhe oder Sportschlapper? Gummistiefel. Traditionell oder modern? Traditionell, aber ohne Maschine könnte man ja auch nichts mehr machen. Was denkst du von der Landwirtschaftspolitik? Da gibt es viel zu sagen. Mit dem, was da gemacht wird, bin ich meistens in vielen Sachen nicht so d'accord, aber noch. Rechts oder links? Rechts. Ich würde sagen, das Glas lebt wie mit der Rechtshand. Was vertragst du nicht im Elsass? Weil es macht einem trotzdem ein bisschen weh, wenn man sieht, dass der Spruch trotzdem alles zurück ist.